Seit dem letzten Video ist immer wieder in kleinen Abschnitten etwas passiert und weil es sich irgendwie nicht gelohnt hat, das alles immer in kleinen einzelnen Videos zu... Tschüss! Weil es sich nicht gelohnt hat, das immer in den kleinen einzelnen Videos zu machen, habe ich jetzt immer wieder gewartet. Ich habe Szenen mitgeschnitten und erzähle euch jetzt, was passiert ist und was gerade der Stand der Dinge ist. Der Boden wurde eingebaut und hier könnt ihr sehen, wie er jetzt aussieht. Und ich stehe immer wieder in der Küche und schaue ins Esszimmer rein und denke mir, I love it, ich liebe diesen Boden. Ich habe es noch kein einziges Mal bereut oder denke mir, nee, der passt nicht, sondern er fühlt sich so gut an, der Boden. Er ist nicht zu gelblich, nicht zu gräulich, er ist warm, er passt perfekt zu den Stühlen, super zu dem goldbraunen, ockerfarbenen Sofa. Zum Holzfenster passt er super, also ich liebe es wirklich. Damit ich gut in dein Video aussehe. Und dann haben wir, weil wir natürlich ganz am Anfang, als angefangen hat auszuräumen, alles angefangen hat umzubauen, alles ausgeräumt und jetzt haben wir wieder alles reingestellt. Wir haben die Tische reingestellt, das Sofa haben wir reingestellt und unser schwarzes Sofa jetzt erstmal noch. Ich war der Meinung, dass wir nur eins reinstellen sollen. Dann hat mein Bruder aber das zweite auch noch dazu gestellt. Und jetzt stehen die beiden Sofas da. Kommst du klar? Kannst du abnehmen? Nee. Ich kann dir kurz... Schaffst du? Ich halt noch. Und noch der normale Couchtisch und das Klavier steht wieder drin. Dann ist der Ofen auch reingekommen. Der Ofen wurde eingebaut und steht jetzt da. Super, wir haben ihn schon, jetzt weil Sommer ist, haben wir ihn jetzt erst zweimal benutzt. Aber beim ersten Mal hat er noch ein bisschen gestunken. Dann kam vom Suchek, da haben wir ihn nämlich gekauft, kam nochmal ein Mitarbeiter oder sogar der Chef und hat uns erklärt, wie man den richtig anmacht. Und es wurde gesagt, dass man die Holzstäbe senkrecht wirklich reinstellen soll und die sollen zwischen 25 und 30 cm lang sein oder 15 und 30 cm und nicht wie so ein typisches Feuer so aufschichten, sondern die wirklich senkrecht rein und dann einen guten Grillanzünder kaufen, den anzünden und da rein und dann brennt es sehr gut und lange und auch beim Nachfüllen immer wieder senkrecht drauf tun. Den lieben wir auch, den Ofen, und der passt irgendwie echt super gut, weil der relativ dunkel ist und dann das Klavier auch relativ dunkel ist. Also den lieben wir auch, den Kamin. Dann waren wir, meine Mutter und ich, beziehungsweise ich habe mir auch sau viele Gedanken gemacht oder immer wieder viel recherchiert, was gibt es für Sofas, weil wir ein Ecksofa wollen, beziehungsweise ein Sofa, wo man trotzdem noch die Beine ausstrecken kann auf der Seite, aber zwischen Wand und Fensterrahmen sind nur 1,50. Das heißt, das bedeutet, es ist gar nicht so leicht, ein Sofa zu finden, was nur 1,50 an einer Eckseite hat und trotzdem noch lang ist. Natürlich gibt es auch viele Sofas, aber eben immer erst ab 1,60 meistens und das geht bei uns dann nicht hin. Wir sind in den Segmüller gefahren, da gab es nichts, es gab schon was, aber das war alles sehr altbacken und es hat uns nicht gefallen. Ich habe sehr viel online gesehen, aber das wollten meine Eltern nicht, weil sie gesagt haben, wir wollen nicht in ein Sofa investieren, was wir nicht mal testen können und wir nicht wissen, wie es sich anfühlt und mit dem zurückschicken, also das wollen sie nicht. Und dann sind wir zu Fischer gefahren, erstmal noch in München in einem Fischer. Dort haben wir dann ein Sofa gesehen, das hat uns eigentlich ganz gut gefallen, aber leider am Anfang war
wie heißt es, nicht Bedienung, sondern die Mitarbeiterin war unglaublich nett, hat sich super um uns gekümmert und wollte uns ein Stofffetzen noch mitgeben, oder Stoffmuster mitgeben. Und dann sind wir losgefahren und haben es vergessen, und ist meine Mutter nochmal zurückgefahren und war der andere Mitarbeiter dort. Und der hat sich so unverschämt verhalten, dass diese ganzen positiven Glücksgefühle, die wir gerade mit dem Sofa hatten, irgendwie komplett verraucht haben. Wir so, was soll das denn jetzt? Wir würden hier gleich ein Sofa kaufen. Und jetzt gibst du uns nicht mal ein Stoffmuster mit, damit wir das zu Hause vergleichen können. Ja, dann sind meine Eltern aber nochmal in Mühldorf in der Nähe oder in irgendein anderes Fischer-Geschäft gefahren und haben sich dort das Sofa nochmal angeschaut. Das ist von der Eigenmarke Fischer. Und mein Vater war dann auch überzeugt von dem Sofa und dann bin ich mit meiner Mutter nochmal dorthin gefahren. Und dann haben wir es bestellt. In so einem hellgrau, da gab es dann unglaublich viele Stoffe, die wir durchgetestet haben und geschaut haben, welches passt am besten zum Vorhang. Haben wir den Vorhang nämlich extra mitgenommen. Und das ist jetzt der Stand. Wir haben es Mitte Juli oder Anfang Juli bestellt. Es sind 12 Wochen Lieferzeit. Mit Corona hat sich das alles ein bisschen verschoben. Deswegen ist es jetzt leider immer noch nicht da. Wir haben jetzt halt Anfang September. Aber ich hoffe, es kommt jetzt bald, damit dann endlich mehr passieren kann. Weil immer noch ein paar Dinge dann fehlen und die jetzt an dem Sofa eben scheitern. Und dann ist jetzt noch der Schrank währenddessen gekommen. Ein Riesending, aber ich liebe ihn auch. Unser Einbauschrank, mit dem wir so viel Zeit auch investiert haben, mit einer Schiebetür zur Küche hin. Also kann man zumachen. Dann haben wir so ein kleines offenes Regal direkt dort noch, wo man schöne Sachen reinstellen kann. Und dann ist es eine große Schrankwand, wo mit Türen, die man auf und zu machen kann, damit man drin eine Unordnung haben könnte, es aber von außen ordentlich ausschaut. Und da haben wir jetzt Geschirr drin, so Kerzensachen, Nähsachen, Spiele, weil mein Bruder die nicht mehr in seinem Zimmer haben wollte. Und dann gibt es noch einen Holzblock, so gesagt, auf der anderen Seite, die ein bisschen dünner sind. Auf der anderen Seite ist auch nochmal ein Schrank und mit einem offenen Ding, wo man schöne Sachen reinstellen kann, wo auch nochmal Sachen drinstehen. Die eine Tür und dieses hintere Wand von dem ausgeschnittenen Teil sind in einem Blau, Stifky Blue heißt es, von Farrow & Ball, und in der Farbe soll auch die Wand noch werden hinter dem Sofa. Das nehme ich euch dann auch noch mit, wenn das passiert. Und wir haben noch in diesem Aufschnittfenster und in den kleinen 2 Fächern von dem Freien haben wir eine Beleuchtung reingebaut, damit man da schöne Dinge auch beleuchten kann. Und das ist jetzt erstmal alles. Wenn es weitergeht, endlich, hoffentlich, dann nehme ich euch mit. Könnt ihr mir gerne schreiben, wie es euch gefällt bisher. Passt gut auf euch auf. Bis zum nächsten Mal und tschüss.